Moin zusammen. Wir warten mal eben die Fähre ab, die hier gerade anlegt. Moin ihr Landratten, herzlich willkommen zu Hamburg Hafen Live. Ja, bevor das ein bisschen zu viel Verwirrung hier gibt, mit einer angeblichen ersten Runde, einem angeblich ersten Stream, den gab es gar nicht, da hat Tanja sich ein bisschen vertan. Es sollte einen geben, heute Mittag war ein Stream geplant, ich war auch schon hier, ich hatte auch schon alles fertig aufgebaut. Und dann hatte ich den Stream auf öffentlich auch geschaltet, also es liefen noch keine Bilder drüber. Naja, und so eine Viertelstunde, 20 Minuten bevor es losgehen sollte, hatte ich plötzlich ein technisches Problem. Und das war so heftig, das technische Problem, dass ich es vor Ort leider nicht lösen könnte. Also mir ist tatsächlich eine kleine Platine abgeraucht. Ja, Wetter war schön, es gab auch einige Schiffe. Zieht einen dann natürlich erstmal runter, aber mir blieb nichts anderes übrig, als nach Hause zu fahren. Den Stream musste ich dann wieder auf privat stellen. Ein paar hatten den schon entdeckt, ein paar Leute waren da schon drin. Also es gab keinen Stream, es gab auch keinen, der nur auf privat lief. Ja, also alles ganz entspannt. Aber jetzt läuft es wieder und vor allem läuft hier kein Autofokus. Kann das sein? Hey. So, jetzt haben wir Autofokus. Jetzt läuft die Technik wieder, also ich konnte das Teil glücklicherweise ersetzen und tauschen. Ja, und dachte mir, jetzt musste unbedingt noch mal in den Hafen fahren und gucken, ob wirklich alles läuft. Ich hatte schon, ja, heute Morgen sollte irgendwie die Ever Aeon reinkommen. Da hatte ich drauf geschielt, die sollte aber um 7 Uhr da sein. Und dann dachte ich aber, vielleicht doch ein bisschen früh. Als ich eben über die Autobahn kam, gucke ich so in den Hafen und denke, wo ist denn die Ever Aeon? Das Ding, gar nicht da. Naja, komme hier zum Bubendai-Ufer und sehe da ganz hinten in der Ferne auf einmal ein Containerschiff. Und was ist es? Die Ever Aeon. Habe ich überhaupt nicht mitbekommen, aber ja, auf zu spät kommen und Verschiebung bei Containerschiffen ist glücklicherweise zu 80% Verlass und die Ever Aeon ist jetzt im Zulauf. Also ich mache mal hier den schnellen U-Turn. Achtung, anschnallen, aufpassen, dass euch nicht schlecht wird. Aber da hinten kommt die Ever Aeon, ein Neubau von Evergreen. Niegelnagelneu, Erstanlauf. So, Moment, den müssen wir mal ausmachen. Also Erstanlauf zum ersten Mal in Hamburg aus der Ever A-Klasse. Ja, sehr schöne Überraschung. Mit dem Schiff habe ich überhaupt nicht gerechnet. Ich hatte irgendwie eine APL auf dem Zettel, APL Merlion, die könnte eventuell dahinter sein. Aber mit der Evergreen habe ich wirklich jetzt überhaupt nicht gerechnet. Ja, also insofern ja, hatte der Tag mal wieder so seine Aufs und Abs. Es ging mit Ups los und jetzt geht es hoffentlich wieder ein klein bisschen auf. Schön, dass ihr da seid. Ich glaube, bei dem Licht und mit so einem schönen Frachtschiff, da kann es eigentlich nur gut werden, oder? Ja, die APL Merlion habt ihr auch entdeckt und Otto Sverdrup sollte noch rausgehen. Ja, sieht so aus, als ob es dann doch ein schöner Spätnachmittag, früher Abend wird. Ja, der Stream, den habe ich genannt Late Night. Also es gab einen ersten Teil, der hieß irgendwie so Hoch die Hände Wochenende, Thank God It's Friday. Wollte eigentlich 2 Streams machen. Naja, der zweite sollte eigentlich ein bisschen später starten. Das mit dem Late Night ist natürlich totaler Quatsch jetzt. Aber ich hoffe, ihr verzeiht mir das. Denn das ist ja einfach nur eine Bezeichnung. Und da gibt es Schlimmeres. Da gibt es Schlimmeres. So, Mensch, hier ist ja schon wieder richtig was los. Ich muss erstmal ein paar Dankeschön loswerden. CubeCon war heute Nachmittag schon oder heute Mittag schon mit einer Verlängerung des Subs auf Twitch dabei. Dankeschön. Dann der Flohzirkus mit dem Prime Sub im 4. Monat. Herzlichen Dank. Wer natürlich immer dabei ist, ist Mike
Fassbender. Er sagt, Hansi hatte am Streamkabel geknabbert. Ja, Mensch Hansi, sowas macht man doch nicht. Ist halt immer ärgerlich, aber nun gut. Nun gut. Hoffentlich Schwamm drüber. Flo Handbike, auch im 2. Monat mit einem Sub dabei auf Twitch. Herzlichen Dank. Andi der Sattelschlepper haut einen 5er-Pack an Mitgliedschaften raus. Ganz lieben Dank, Andi, und liebe Grüße. Dann haben wir XX Testies XX mit einem Moin und auch schon im 7. Monat bei Twitch. Dankeschön. Rea Strickliesel verschenkt ein Sub. Danke, Rea. Und Glückwunsch natürlich an den Gewinner. Mike haut nochmal 5,99 raus und ja, schickt nochmal liebe Grüße an das Hamburg Hafen Live Team. Grisu im 2. Monat mit einem Sub dabei. Herzlichen Dank, Grisu. Dann haben wir den Schwarzwald-Jürgen mit 100 Bits. Dankeschön. Und er sagt, das Schiff hat er vor einer Weile auf der Elbcam gesehen. Ja, alles, was hier ankommt, muss auch an der Elbcam vorbei. Also alles, was rein und raus geht, muss an der Elbcam auf jeden Fall dabei. Postbüdel ist ja, auf der Reeperbahn dabei, verlängert sein Sub, nicht sein Sub, ich bin schon wieder hier, Plattform Kauderwelsch, seine Mitgliedschaft. Postbüdel, ganz lieben Dank, dass du schon so lange dabei bist. Dann haben wir Neffe Krümel im 12. Monat auf dem Fischmarkt dabei und Fanta Orange. Ein Prime-Sub auf Twitch, Monat Nummer 6. Dankeschön dahin. Und der Mugoli 1961, auch schon im 6. Monat mit einem Sub. Herzlichen Dank. Leute, hier geht ja echt die Post ab. Der Hessenblitz lässt einen Zehner da und schreibt ein herzliches Gude von Biebrich. Jetzt hat die Anzeige hier plötzlich, oh Moment mal, ich muss mal kurz... Ach du Schande, jetzt hat hier plötzlich sich was aktualisiert und ich sehe den ganzen Text gar nicht mehr. Was hat er denn geschrieben, der Hessenblitz? Ein herzliches Gute vom Biebricher Rheinufer, ganz lieben Dank. Dann Asterix lässt auch 2 Euro da, schreibt, dank neuester Technik jetzt bei ihm in 3D. Ja, Wahnsinn, Asterix, aber... Asterix ist sowieso immer, was Technik angeht, ganz, ganz weit vorne. Und der Stefan im 11. Monat auf der Speicherstadt. Herzlichen Dank, Stefan. Dankeschön. So, jetzt kann ich es auch wieder lesen hier. Oh Mann, immer dieser Hassel mit der Technik. Ja, die Eva Eon. Ein Neubau aus der Eva A-Klasse. Sehr beliebte Schiffe hier, gucke ich mir unheimlich gerne an. Und... ich glaube, die ist jetzt wirklich zum Erstbesuch hier 2000, ich weiß gar nicht, die dieses Jahr, wahrscheinlich Ende letzten Jahres in Dienst gestellt, oder? Achtung! Ja, ich nehme mal an, letztes Jahr in Dienst gestellt. Lutz schreibt es hier auch nochmal. Danke dir für die Info, lieber Lutz. Und guckt euch mal den Himmel hier an. Herrlich, herrlich. Carsten im 14. Monat auf dem Fischmarkt. Herzlichen Dank. Und er schreibt, das ist immer wieder sensationell. Dankeschön. Herzlichen Dank. Und Danny und Anja mit 5 Euro aus Wasserburg. Dankeschön. Ja, ich bin schon im Nachtmodus mit meinem Objektiv. Das heißt, ich komme nicht ganz so extrem nah ran, aber dafür brauche ich da nicht mehr wechseln, bevor es dunkel wird. Karin fragt, ob keine Branddirektor in Sicht ist. Branddirektor Westphal, ich muss mich mal umgucken. Nö, kein Branddirektor. Ich habe jetzt keine genauen Daten zu der Eva Eon, aber ich nehme mal an, dass sie ähnlich ist wie die anderen aus der Eva A-Klasse. Müsste also so ziemlich genau 24.000 Toy haben, eine Länge von 400 Metern, ist wahrscheinlich 61 oder 62 Meter breit.
Und wenn ich das richtig sehe, dann hat E.ON, also A-E-O-N geschrieben, ja 4 Buchstaben. Und dann, damit ist sie, glaube ich, in Korea gebaut, oder? Bei den Evergreen-Schiffen ist ja die Unterscheidung 3 oder 4 Buchstaben, entweder in Korea oder in Japan gebaut. Und ich meine, oder China, ne? Korea und China. Und ich meine, 4 Buchstaben war Korea, oder? Bitte, bitte verbessert mich da. Ich bin immer ganz schlecht da drin, mir solche Dinge zu merken. Andreas Westphal hat nochmal die Info, dass sie zudem unter der Flagge von Westphal... ey, das gibt's doch nicht. Das gibt's doch nicht. Die Flagge von Westphal, jawohl. Andreas Westphal schreibt, dass sie unter der Flagge von Singapur fährt. Oh Leute, wer kann mir einen Schnaps bringen? Ich brauche mal einen schönen Helbing. Der wird mir jetzt wirklich helfen. So. Und da haben wir den VBB. Ja, der ist wahrscheinlich unterwegs zu der Ever-E.ON oder A-E.ON. E.ON schreibt, also ich würde es einfach E.ON aussprechen, oder? Ich würde es einfach E.ON aussprechen. Und Andreas Westphal ist auch schon seit 10 Monaten auf Hamburg meine Perle. Herzlichen Dank, Andreas. Ganz toll. Danke für deine Treue. Je anders ist auch seit 6 Monaten auf der Speicherstadt. Dankeschön. Und dann haben wir Caro mit 5,99. Und sie schreibt, hatten uns nächste Woche auf Hamburg gefreut. Leider wurde unsere AIDA-Schiffsbesichtigung abgesagt. Auch das ist ja schade, Mensch. Aber ganz liebe Grüße auch an den Ares, der ja immer sehr, sehr gerne zuschaut. Andi, der Sattelschlepper, schickt ein bisschen Sabbelwasser. Herzlichen Dank. 5 Euro Superchat. Ja, Sabbelwasser kann ich gebrauchen. Irgendwie habe ich noch einen Knoten in der Zunge. Irgendwas ist da noch. Ein bisschen in ne Dutten. Und wenn ich ganz richtig gucke, wenn ihr da mal ganz weit hinten schaut, das müsste die APL Merlion sein, oder? Da am Horizont, das ist doch ein Containerschiff. Aber jetzt kommt erstmal eine Fähre. Jetzt kommt erstmal eine Fähre. Mike Fassbender mit 2,49 nochmal. Fischeis wäre besser. Ja, ob das Fischeis jetzt helfen würde, das ja, weiß ich nicht. Keine Ahnung. Ich bin erstmal froh, wenn hier alles soweit läuft. Ich bin heute auch schon durch die Gegend gefahren. Also ich war am Bubendeiufer, dann nachdem alles nicht lief, musste ich nach Hause fahren. Da fehlte mir dann auch was. Da musste ich auf Deck 7 fahren. Auf Deck 7 habe ich dann alles zum Laufen gebracht wieder. Dann war ich ganz happy. Und ja, dann bin ich aber von Deck 7 direkt hierher gefahren. Ach, herrlich, dieses Gelb. Einfach herrlich. Und da kommt auch der nächste Schleppi. Paddy im Stress, naja, Stress ist so, ja. Ach doch, ja, man kann es, glaube ich, schon ein bisschen Stress bezeichnen. Alle, die das nicht mitbekommen haben, es sollte eigentlich schon einen Stream heute Mittag geben, aber da ist dann leider ein Gerät kaputt gegangen. Hier der Minicomputer, mit dem ich streame. Da ist eine Platine abgeraucht. Und das Problem konnte ich leider on the fly hier vor Ort nicht beheben.
Aber es sieht so aus, als wenn wir die Evergreen bei ein bisschen restlich noch bekommen. Anja Garlik hat nochmal die Info, dass die APL auch unter Singapur-Flagge fährt. Ja, auch sehr beliebt. Flagge von Singapur. Die Hanni ist auch noch dazwischen. Danke dir, Ute. Also eigentlich war auch der Plan, heute Mittag war ja richtig schönes Wetter. Da kamen auch noch einige Schiffe und eigentlich war der Plan, wirklich bis jetzt durchzustreamen, aber das ist leider in die Hose gegangen. Ich hatte genug Strom dabei. MKW-Fotografie haut noch mal ein paar Infos raus. Und er sagt, die Ever Aeon Bauwerft Hudong Chonghua Shipyard in Shanghai. Also Shanghai, dann doch China. Wurde am 12.09.24 ausgeliefert. Danke für die Info. Blondie ist jetzt auf dem Fischmarkt dabei. Blondie, Dankeschön. Und der René führt ein Upgrade auf Reeperbahn durch. Dankeschön, René. Fähren-Action ohne Ende. Die nächste kommt. Aus Schwarzwald-Jürgen meldet ein Hype-Train. Ja, das sehe ich hier leider gar nicht, wenn der Hype-Train abfährt. Das muss ich auch irgendwie nochmal überarbeiten. Patrick fragt, wann die Autosphäre rausgeht. Ich glaube, 18 Uhr steht die drin. Boah! Bums. Der hat gesessen. Ich etwas erschrocken. 12 Monate Speicherstart. Ich, Ela. Dankeschön, mit Grüßen an alle. Und Matze haut nochmal 5 Euro Superchat raus. Und er sagt, er möchte sich hiermit als Platinen-Brandschutzbeauftragten vor Ort bewerben. Matze, das ist ganz lieb, aber es hat nicht mal gefackelt oder geraucht, es hat nicht mal gestunken. Also das Teil hat einfach den Geist aufgegeben. Also insofern war das noch nicht mal spektakulär mit dem kleinen Schaden, den ich da hatte. Oh, wir haben auch Geburtstagskinder, sehe ich gerade. Angelika meldet ihren Geburtstag an. Haben wir noch mehr Geburtstagskinder? Dann sag ich doch mal Happy Birthday an alle, die heute Geburtstag haben. Susanne sagt, sie hat Werbung im Stream auf YouTube. Sollte eigentlich nicht sein. Habt ihr etwa Werbung? Eigentlich sollte das nicht sein. Das Einzige, was sein kann, ist, dass unsere Produkte aus dem Shop, dass die manchmal unten links eingeblendet werden. Das könnt ihr aber wegklicken. Das kriegt man eigentlich relativ schnell weggeklickt.
Ja gut, am Anfang, wenn ihr reinkommt in den Stream, dann habt ihr einmal Werbung. Andi, der Sattelschlepper, 5 Schweizer Franken nochmal. Und er fordert Anlegeverbot für die Fähren während des Streams. Andi, ich könnte das ja verhindern, indem ich zum Rüschpark gehe. Aber ehrlich gesagt finde ich das ja ganz schön, wenn hier ein bisschen Fähren-Action ist. Ja, Susanne, du kannst das wegklicken. Da sind so drei Punkte und dann kannst du das wegklicken. Das sind die Produkteinblendungen bei uns aus dem Shop. Ballonpilot Arthur ist da, ist gerade bei seiner Schwiegermutter. Mensch, die wird heute 88. Schöne Zahl. Ganz lieben Glückwunsch auch von mir. Und er schreibt, sie hat das Geburtstagshorn mitgehört. Ja, und dann empfiehlt der Marco hier uBlock, einen Werbeblocker. Ich habe gelesen, dass YouTube jetzt mit ganz lustigen Aktionen startet. Das heißt, wenn YouTube Werbeblocker bei Zuschauern entdeckt, dann spielen sie teilweise Werbung aus, die eine Laufzeit von 1 Stunde hat. Also der Kampf gegen Usern von Werbeblockern, der geht anscheinend in die nächste Runde. 2 Euro kommen von Brigitte Wennemann. Herzlichen Dank, Brigitte. Wookie hat noch einen Beluga entdeckt. Ja, beim Aufbauen eben kam schon einer, aber durch dieses ganze Hin und Her heute mit der Technik habe ich uhrzeittechnisch überhaupt keinen Plan. Also ich hatte überhaupt keine Möglichkeit irgendwie zu gucken, was so kommt. Deshalb war ich dann ja auch eben so extrem positiv überrascht, dass die Eva Eon kommt. Ihr wisst aber schon, dass die Werbung auch den Leuten zugutekommt, die hier stehen und die Streams machen. Ich sag mal so. VG 1991 im 2. Monat bei Twitch dabei mit einem Sub. Danke dir. Und Svens mit 20 Euro per PayPal und einem Gruß aus Fuhlsbüttel. Danke für den schönen Stream heute Nachmittag, Abend. Danke, danke. Der Logistiker auf der Speicherstadt jetzt. Willkommen an Bord. Und Vicky fragt, ob es zufällig morgen Abend einen Stream gibt. Das, Vicky, muss ich noch... Kann ich weder momentan ja noch nein sagen. Also das muss ich noch so ein bisschen offen lassen. Tut mir leid, dass ich dir da noch keine konkrete Aussage zu geben kann, aber wir haben morgen ein Geburtstagskind und da müssen wir noch checken, ob dieses Geburtstagskind mit der Geburtstagsfeier kompatibel zu einem Stream ist. Larissa bei Twitch im 6. Monat und sagt Ahoi nach Hamburg, der schönsten Stadt der Welt. Danke dir, Larissa. Und Andreas Hartmann jetzt auf der Reeperbahn mit Grüßen aus Team, Grüße ans Team aus Hamm. Oh, sorry. Ja, die Diskussion über Werbung will ich ehrlich gesagt gar nicht führen. Ich kann es voll mitfühlen. Zu viel Werbung nervt mich auch manchmal. Von daher
kann ich euch ehrlich gesagt nicht mal böse sein, wenn ihr total angenervt seid von der Werbung. Und ja, YouTube, die sind ja auch manchmal echt ein bisschen übereifrig, was das Ausspielen von Werbung angeht. Trotzdem denkt immer daran, damit wird auch ein Stück weit so ein Kanal finanziert. Na, mal gucken, ob das mit dem Licht noch reicht. Sonnenuntergang hatten wir schon. Antje ist auch da und schreibt, schaut nach gutem Wetter in Hamburg aus. Ja, Antje, aktuell sieht das in der Tat ganz gut aus hier. Ja, Steffen, aber wenn du YouTube Premium hast, dann bekommst du ja auch keine Werbung. Von daher weiß ich nicht, was unverständlich aus deiner Sicht ist. 3 Euro von der Flussmöwe mit Moin nach Hamburg. Dankeschön. $2,49 schickt auch nochmal der Erhard. Schöne Abendstimmung. Ja, in der Tat. Ich kann euch das auf der zweiten Kamera nochmal zeigen. Da kommen einige Wolken jetzt, aber da hinten am Horizont, wo das Schiffchen kommt, da sieht es in der Tat ganz schick aus. Liebe Grüße zurück nach Baden-Württemberg an den Andreas, der im 3. Monat dabei ist. Also Steffen, wenn du Werbung erhalten hast, obwohl du Premium hast, dann ist da irgendwas kaputt. Ganz ehrlich, ich habe auch Premium. Ich weiß gar nicht mehr, wie Werbung auf YouTube aussieht. Ich feiere das total. Es ist so schön, einfach Videos anzuklicken und sofort drin zu sein. Keine Unterbrechung ist. Ich habe absolut 0,0 Werbung. Also wenn du Premium hast und Werbung, dann stimmt da irgendwas nicht. Aber das liegt dann ehrlich gesagt nicht an mir. Also zumindest wüsste ich nicht, wie ich das aktiv beeinflussen könnte. 2 Euro von Annette. Dankeschön. Also ihr dürft die Werbung nicht verwechseln mit den Produkteinblendungen unten links in der Ecke. Das ist keine Werbung im Sinne von YouTube. Das sind Produkteinblendungen aus unserem Shop, die ihr da bekommt. Und die sind auch da, wenn ihr Premium habt, könnt ihr aber sofort wegklicken.
noch die schöne rote Fähre. Die will uns auch noch den Blick versperren auf die Ever Aeon. Aber ich glaube, einen kleinen Moment haben wir noch mit der Evergreen. Oh, hier kommen auch immer wieder Fragen nach Equipment, fast in jedem Stream. Da dürfen wir doch mal unseren Equipment-Link raushauen, oder? Schnell mal einen Blick auf die Evergreen, bevor die rote Fähre kommt. Ah, und die APL im Hintergrund. Ziemlich gefragt, ob wir noch mit der S5 filmen. Nein, die ist schon lange aussortiert. Sven sagt schon wieder Werbung. Diesmal Bild-Zeitung. Die kann ich nicht wegklicken. Also klar, ich könnte sie wegklicken im Sinne von Kamera nicht draufhalten. Aber ja, mit der Werbung, wenigstens ist die Farbe der Werbung sehr schön. Zwergfox, ganz lieben Dank für deine Sub-Verlängerung. Im 7. Monat schon dabei auf Twitch. Und Mike und Hansi schicken nochmal 2,49 für die schönen Bilder. Danke, ihr Lieben. Ganz lieben Dank. Heike schickt 5 € für einen Kaffee zwischendurch. Heike, in der Tat könnte ich den gut gebrauchen. Da hätte ich jetzt richtig Bock drauf. Oh, ich hoffe, jetzt haben wir aber mal ein paar Minuten Zeit, uns die Ever Aeon anzugucken. Ja, Ursi, hier ist in der Tat gerade richtig was los im Hafen. Das große Glück, dass die Ever Aeon doch später kommt. Als ich gestern Abend geguckt habe, stand die auf heute Morgen 7 Uhr. Hab das dann ein bisschen aus den Augen verloren und nach meinem Technikgehassel wurde ich dann eben positiv überrascht. Mit der habe ich gar nicht gerechnet. Ich hatte mit der APL gerechnet, die ihr da im Hintergrund links seht, und mit der Otto Sverdrup. Was hast du denn da? Wahnsinn, das ist schön. Lecker, lecker. Jo, einen kleinen Fieder haben wir auch noch dazwischen. Bitte? Nicht für dich. Nee, nicht für mich.
guck mal, der Himmel. Schon schön, muss ich sagen. Schon schön. Ach, das ist aber lieb von dir. Ist es für mich? Ach, das ist aber lieb. Dankeschön. Ist das alles für uns? Wahnsinn. Gibt hier schon wieder Geschenke und Aufkleber. Boah, das ist ja toll. Dankeschön. Danke. Kann ich das da mit reintun? Super. Ich wollte nämlich mal gerade ein Foto machen. Ich wundere mich gerade, was hier los ist, aber irgendwie hat ist die Kamera der Meinung, sie müsse mal auf Serienbildfunktion gehen. So, sorry, ich war gerade auf dem falschen Bild. Ich kämpfe gerade mit der Fotokamera. Da kommt die Eva Eon. Mist neu. Pazi und Aki sind auch da auf Twitch. Moin, ihr beiden. Das ist aber toll. Für wen? Ja, zur Gästehand. Ja, das ist doch super. Du kannst ruhig lauter sprechen. Oder hast du Angst, dass man dich hört? Ich will nicht umschreiben. Muss ich nicht unbedingt. War ja schon mal drin. Nur der hat es nicht ganz gedrückt, weil ich es auf dem Handy gemacht habe. Ja, aber sehr cool. Sehr, sehr schön. Gibt Geschenke hier. Ja. Für wen wohl? Für wen wohl? Oh, guck mal, aber der kleine Fieder, wie der gerade angeleuchtet wird von der Seite. So, hier ist jetzt Action. Boah, guck mal jetzt hier, das Licht. Das ist ja Pornolicht. Die ist ganz neu, ja. Die ist ganz neu. Okay, Hanni schiebt sich da gerade mal ganz schnell vorbei. Und da haben wir auch noch ein bisschen Enten-Content. Oh, Mann, ist das schön mit der Sonne. Kann ein Containerschiff romantisch sein. So, aber kurz mal auf die Hanni wollen wir natürlich auch gehen. Aber das geht jetzt hier Schlag auf Schlag, die beiden. Oh, guckt euch mal den Himmel an. Leute, sensationell.
Sensationell. Kass mit Ben kommt auch bald wieder was. Brigitte, ganz lieben Dank für 1 Euro, Superchat. Und Michaela, 10 Monate. Sie schreibt, wow, was für Bilder. Ja, also ich bin gerade selber total geflasht von den Farben auch. Ne? Also dieser Himmel, dieses Blau-Lila und dann das Containerschiff, was also von der gerade untergegangenen Sonne so leicht angeleuchtet wird. Das ist, also das ist gerade irgendwie ein bisschen too much für meine Sinne. Hei. Mann, oh Mann, oh Mann. Hat sich das gelohnt? Das ist die Belohnung für die Technikprobleme von heute. Da hat sich jemand gesagt, der Paddy, der hat heute gelitten. Jetzt muss er noch mal ein bisschen was Schönes kriegen. Stefan ist seit 16 Monaten dabei und schreibt, danke fürs Seemannsgarn, hängt schon an der Kamera. Ja, viel Spaß damit, Stefan, viel Spaß. Ich hoffe, es gefällt dir. Und die Berlinerin schreibt, besser könnte der Einstieg ins Wochenende nicht sein. Dankeschön für 11 Monate. Oh, was für ein Klopper. Aber nicht wirklich voll. Boah. Was für Licht. Leute. Eskalation. Jetzt kommt eine Fähre, aber das Gute ist, ich kann gleich rumschwenken und in die andere Richtung filmen. Einmal schnell hier einen Blick auf den Schleppi achtern. Gigi, Dankeschön, 1,99. So, die Fähre tricksen wir jetzt aber aus, indem wir einfach in die andere Richtung filmen. Andi, Dankeschön, nochmal 5 Schweizer Franken, ich bin ganz bei dir. Er schreibt sensationelle Bilder. Ja, in der Tat, also ich bin gerade ganz selig, wie dieser Tag dann doch keine positive Wendung nimmt.
Ja, Sebastian, die glänzt noch richtig. Das Schiff quietscht noch, so neu ist es. 2 Euro kommen auch noch mal von Sven. Dankeschön. Und Niklas Mönnig ist auch da. Meldet noch einen Beluga für Finkenwerder. Ja, den hatten wir vorhin schon angekündigt bekommen. Ich hoffe, dass ich davon was mitbekomme. Dass das lichtmäßig... Obwohl, die haben doch beim Landen haben die doch ihre Scheinwerfer an, oder? Juri fragt, ob hier auch die Kreuzfahrtschiffe langfahren. Ja, genau. Wir erwarten auch noch um 18 Uhr die Otto Sverdrup. Die soll noch rausgehen. Ist kein riesiges Kreuzfahrtschiff, aber ein sehr, sehr schönes, feines von Hurtigruten. Boah, also diese Spiegelungen, die flashen mich gerade so richtig. Guck mal, wie das reflektiert. Fünf Monate ist sie alt. Niklas bestätigt das auch nochmal. Ja, also 2024 in Dienst gestellt. Ich weiß gar nicht, ist das jetzt die Nummer 12 von den EVA-Schiffen? Ich glaube 13 oder so sind insgesamt in Auftrag. Weiß das einer von euch, dass wievielte das jetzt ist? Nummer 11, Nummer 12 oder ist es schon die Nummer 13? Da ist auch die Polizei, sperrt gerade ab. Lustdorfer, ganz lieben Dank. 5 verschenkte Mitgliedschaften. Ja, Gerd schreibt es auch. Sonnenlicht hat man nicht alle Tage. Das ist halt auch echt immer nicht planbar. Darum bin ich auch gerade so ein bisschen aus dem Häuschen, weil ich da überhaupt nicht mit gerechnet habe. Das sind halt so die schönen Momente. Man rechnet nicht mit dem Schiff und dann schon gar nicht damit, dass das bei so tollem Licht hier reinkommt. Reik schickt auch nochmal 2 Euro. Dankeschön. Red fragt, ob das Beluga-Programm nicht eingestellt werden soll. Red, das ist nicht ganz richtig. Das Beluga-Programm, also was eingestellt wird, ist der Beluga-Transportdienst. Airbus hat ja nicht nur die großen Beluga XL, sondern auch die Vorgänger, die normalen Beluga. Und damit haben sie quasi eine Transportgesellschaft gegründet, um einfach besonders große Fracht zu transportieren und das als Dienstleistung anzubieten. Und dieser Service, der soll eingestellt werden. Aber die Belugas, die für Airbus die Transporte übernehmen zwischen den einzelnen Werken, das wird natürlich nicht eingestellt. MacGame schreibt, ist die Nummer 12. Die letzte wird dann die Ever Alley, dann die Nummer 13. Oh, Nummer 12 von 15 soll das sein, schreibt Niklas. Sind es doch 15? Ich dachte, 13 wären in Auftrag gegeben worden. Naja. Ja, ne? Ist doch schön, wenn man das hier live sieht. Vor allem die Größe, wenn es hier vorbeifährt, das ist einfach, das haut einen echt um, ja. So, da ist der Wunsch, ich soll noch mal ein bisschen reinzoomen. Das ist alles, was ich euch bieten kann mit dem Objektiv. Ich rieche bis hierhin die Farbe.
Thomas meint, der Zwinkerbeluga ist im Anflug, okay. Und Juri fragt, was die Wasserschutzpolizei da macht. Ganz einfach, bei Schiffen mit einer Länge von 400 Metern, beziehungsweise Schiffe, die auf der Elbe gedreht werden, wie das bei dem Schiff jetzt der Fall sein wird die Elbe gesperrt während des Manövers. Denn das Schiff, das werdet ihr gleich sehen, nimmt quasi dann fast die komplette Elbe ein, wenn es quer steht. Und dafür kommt dann immer die Wasserschutzpolizei und sperrt dann halt die Elbe. Das heißt, hier auf der Seite ist ein Schiff von der WAPO und auf der anderen Seite ist höchstwahrscheinlich auch eins. Was dieses Schlauchboot da allerdings macht, weiß ich jetzt nicht. Vielleicht halten die sich einfach bei der Polizei fest, damit sie da jetzt nicht reintreiben. Juri fragt, ob die Schiffe nicht mehr größer werden können. Juri, also theoretisch können die schon noch größer werden. Das Problem ist natürlich, dass da alles mitspielen muss. Also auch die Terminals und so weiter. Also es muss ja auch alles verarbeitet werden, geladen, gelöscht und so weiter. Und es sieht so aus, als ob mit dieser Schiffsklasse 400 Meter Länge, 62 Meter Breite, rund 24.000 Toy, dass damit so weitestgehend eigentlich das Maximum bei den Containerschiffen erreicht ist. Der Trend geht so ein bisschen wieder zu kleineren Schiffen. Also es werden jetzt auch viel so in der Kategorie 15.000, 16.000 Toy gebaut. Die Alexandra Maersk ist gerade da. Das ist ja aus der Klasse der methanolbetriebenen Containerschiffe. Die liegt am Eurogate. Die hat, glaube ich, 16.000 Toy. Und ja, im Moment scheint da so ein bisschen der Trend hinzugehen. Beluga sehe ich schon blinken. Macht noch keinen Sinn, drauf zu gehen. Ich bleibe noch ein bisschen auf der Evergreen. Aber ich habe den Beluga im Blick und hoffe, dass ich den gleich ganz gut für euch hier einfangen kann, auch wenn ich nicht ganz so einen fetten Zoom habe. Also was aber definitiv ein Blick wert ist, ist einmal hier in den Rückspiegel. Guckt mal, wie da hinten der Himmel noch aussieht. Krass, oder? Ever Aeon startet die Drehung. Ja, und ich glaube, ja, Schiff oder Flugzeug, Schiff oder Flugzeug. Boah, das geht wieder so rucki zucki. Mensch, so ein neues Schiff. Oder so ein ollen Beluga. Okay, komm, das dauert nicht lange. Da ist er. Sieht vielleicht ganz nett aus, wenn der gleich vor dem roten Sonnenuntergang runterkommt. Da kommt jetzt eine Fähre. Die macht wieder alles kaputt.
Och, kann man aber auch nicht meckern mit dem Licht. Nicht so schlimm, oder? Guck dir das mal an. Boah. Was für ein Licht. Pornös. Digga. Schnell zurück zur Evergreen. Gut, dass wir den mitgenommen haben. Sensationell. Mensch, da müssen doch die Flugzeugfreunde unter unseren Zuschauern müssen da doch echt eine Träne verdrücken bei so einem Bild, oder? Ja, bei so einem Licht eskaliere ich. Da hat Tanja absolut recht. Das ist halt das Fotografenherz. Jeder, der fotografiert, der weiß, Licht macht einfach den Unterschied. Gigi, bestes Planespotting gibt es bei Hamburg Hafen. Nein, das ist nicht richtig. Bestes Planespotting gibt es hier nie. Es gibt hier so immer mal wieder ein Beluga-Highlight, aber wenn es um Planespotting geht, dann Fluggesellschaft. Robert fragt, was die maximale Breite im Hafen ist. Robert, das kann man gar nicht so ganz eindeutig sagen. Wir hatten ja zum Beispiel letztes Jahr einen Flugzeugträger hier, der über 70 Meter breit ist. Der ist natürlich nach oben hin breit zum Flugdeck. Aber ich sag mal so, was den... Ach, du möchtest mir jetzt eine Lindkugel... Oh, da kann ich natürlich nicht Nein sagen. Eine Lindkugel. Dankeschön. Dankeschön. Also insofern passen hier auch breitere Schiffe rein, aber die 62 Meter Containerschiffe sind eigentlich so normalerweise das breiteste, was man hier sieht, wenn man jetzt nicht von irgendwelchen Sonderschiffen oder so, wie zum Beispiel dem Flugzeugträger, ausgeht. Ja, eine Lindkugel, da kann ich einfach nicht Nein sagen. Geht nicht anders. Auch nicht schlecht das Bild, oder? APL Merlion. Habt ihr eigentlich zufällig die Otto Sverdrup im Blick? Asterix, Dankeschön. 2 Euro Superchat nochmal. Und er hat sich den Beluga in Virtual Reality angeguckt. Ich hier in echt. Okay, ich gehe nochmal schnell zurück. Haben wir da schon wieder Fleck auf dem Sensor. Also APL kommt gleich. Wir genießen noch die Ever Aeon. Was denn? Nicht nur da. Otto Sverdrup, ja, ja. 18 Uhr soll die raus.
Ja, tut sich noch nichts bei der Otto. Hip-Hop-Guru meint, Beluga gehört zum Wasser, also insofern passt das eigentlich ganz gut. Ja, das stimmt. Ich habe gehört, dass München jetzt auch regelmäßig einen Beluga hat, weil da irgendein Flughafen ist da, glaube ich, dicht oder da wird gebaut. Und dadurch gibt es jetzt wohl einmal die Woche auch einen Beluga in München. Ist das richtig? Einmal die Woche? Habe ich das richtig aufgeschnappt? Oh, guckt euch dieses Bild an, Leute. Oh, die Ever Aeon. Richtig toll. Es ist Romantik pur. Moni und Markus lassen 5 € da per PayPal. Dankeschön. Ja, dann startet gerade noch was bei Airbus. Das hört ihr vielleicht im Hintergrund, aber das sehen wir natürlich nicht. Denn die starten jetzt in die andere Richtung. Schön jetzt hier mit der Elbphilharmonie. Ach, ich liebe diese Einstellung. Aber da seht ihr auch, wie flott das geht. Also wirklich vom Drehen eben bis jetzt. Was war das? Viertelstunde? Viel länger ist das nicht. Und Asterix schickt nochmal 2 € Superchat. Und er sagt, er hat gerade 30 € für eine Bildschirmlupe in 3D investiert. Ja, Glückwunsch, ne? Sag ich mal. Glückwunsch zu deiner Bildschirmlupe. Ja. Oh, herrlich, herrlich, diese Lichter hier. Gleich geht es auch schon zurück auf die APL und ja, wie gesagt, Otto müsste sich dann auch noch irgendwo mit reinschieben. Thomas sagt, ja, im Schnitt, Paddy, Manching, Ingolstadt ist zurzeit nicht möglich. Deswegen werden die A350 Seitenteile in München beladen, um nach Finkenwerder gebracht zu werden. Kann sein, dass es aber auch nun schon wieder vorbei ist. Ja, was auch vorbei ist, ist der richtig schöne Abendhimmel. Also das heißt, die APL, die werden wir gleich hier eher bei Dunkelheit sehen. Aber ich glaube, mit der Ever Aeon hatten wir schon ein richtiges Highlight. Stefan Schäfer schreibt, Lindkugeln sind lecker, nur nicht Salted Karamell. Ja, Stefan, da sind wir jetzt ganz weit auseinander, weil Salted Karamell ist nämlich richtig lecker. Ich möchte nicht mehr, danke. Mal dieses Geschmatze im Stream. Ursi fragt, ob die Beluga auch über die Elbe starten. Ja, das ist halt eine Windgeschichte. Ne? Nur wenn die Belugas über die Elbe landen, dann gehen sie halt in die andere Richtung raus. Weil die starten und landen ja normalerweise gegen den Wind, die Flugzeuge. Und das ist eigentlich, also ich würde mal sagen, so 80-90% der Fall, dass die über die Elbe landen. Deshalb sieht man es nicht so häufig, dass sie über die Elbe starten. Kommt aber auch vor. Also ist jetzt nicht so super selten. Aber meistens haben wir eigentlich so diese Flugrichtung bzw. Landerichtung. APL Merlion. Da muss ich jetzt ja mal gucken. Andi, der Sattelschlepper, fragt, wie viel Kilo willst du? Andi, mach keinen Blödsinn.
Mach keinen Blödsinn. Wir haben so viele Lindkugeln zu Hause. Ich werde immer dicker. APL Merlion. Baujahr 2014. 398 Meter, 51 Meter breit. Guck, das ist halt noch aus einer Zeit, wo die Schiffe zwar schon 400 Meter Länge hatten, aber 10 Meter schlanker. Mit 51 Meter Breite. Und hat eine Kapazität von etwas über 17.000 Toy. Flagge Singapur. Und kommt gerade aus Le Havre. Vor Le Havre war sie auch in Singapur. Die APL Merlion. Oh, oh, ich muss mal gerade was checken. Oh, ich bin auch so ein Trottel. Jetzt muss ich mal gerade... Ich habe das USB-Kabel für den Kameraakku in die falsche Buchse gesteckt. Und jetzt ist der leer. Ich habe aber noch einen Ersatzakku dabei. Für solche dummen Notfälle. Gebt mir etwas Zeit. So, da ist er wieder. Da ist er wieder. Friedhelm ist seit 11 Monaten dabei. Bald ist das Jahr voll, sagt er, und nichts bereut. Danke dir, Friedhelm. Eve hat entdeckt, dass die Otto Sverdrup losdüst. Ja, die hat wenigstens auch gleich ein bisschen Licht. Also die APL ist wirklich super düster. Da muss ich jetzt schon mit der Kamera ordentlich ein bisschen nachhelfen. Mit dem bloßen Auge überhaupt nicht zu erkennen. Also da sehe ich jetzt wirklich nur die Lichter von den Schleppern und vom Vormast. Aber das Schiff selber mit dem bloßen Auge fast nicht zu erkennen. Walter meint, bei Lindkugeln werden nur die ganz kleinen Kalorien verarbeitet. Ja, aber dafür ein paar mehr davon, von den ganz kleinen. Mhm. Jeden Tag nur eine.
Ich glaube, die Otto Sverdrup muss auch gar nicht mehr drehen. Das kann sein, dass die relativ flott dann hier gleich rauskommt. Ich hoffe, dass die APL jetzt noch so ein ganz bisschen Licht bekommt hier von der Seite. Die Schlepper machen auch wieder einen schönen Beleuchtungsjob. AB fragt, was bedeutet das farbige Schiff hinter meinem Namen? Das Schiffchen hinterm Namen bekommt man, wenn man eine Mitgliedschaft bei YouTube abgeschlossen hat. Und je länger man dabei ist, umso mehr ändert sich die Farbe. Bernd Lutz schreibt Moin, das erste Mal hier dabei. Bernd, herzlich willkommen. Nimm dir einen Drink und genieß einfach die schönen Bilder aus dem Hamburger Hafen. Wobei die schönsten Bilder sind, glaube ich, schon durch. Die waren vor einer halben Stunde ungefähr. Das wird schwer, da noch mal einen drauf zu setzen. Oh, aber ich kann hier noch mal rüberschwenken. Vielleicht haben wir da noch hier noch mal einen Lotsen. Etwas Action. Da ist auch ordentlich Beleuchtung an. Sehr schön. Tony from Washougal, Washington. Welcome to our stream. Good evening. What time is it? In Washougal. 10 bucks. Thank you very much. Oh, der Lotse hat aber hier ordentlich den Ponton einmal in Wallung gesetzt. Und Annette lässt nochmal 2 Euro Superchat da. Annette, ganz lieben Dank. Jetzt muss ich mal ein bisschen gucken, dass wir hier nicht in Stress kommen mit der Otto Sverdrup. Volker schreibt, Lindkugeln haben nur sehr wenig Vitamine. Damit man trotzdem gesund lebt, muss man mehr davon essen. Ja, Volker, Dankeschön für 5 Euro. Dankeschön. Oh, Tony, it's 9 a.m., 9 in the morning. Okay, so this is your breakfast TV. Oh, das sind aber echt eine Menge Lindkugeln. Ja. Rea Strickliesel ist hier auch nochmal auf Twitch mit dem Herrn Lacklecker zugange. Und da geht es um das Thema Toy. Ja, für alle, die das erste Mal dabei sind, die Tragfähigkeit oder Kapazität von Schiffen wird in Toy angegeben. Toy hat nichts mit dem Spielzeug zu tun, sondern ist TEU geschrieben. Und TEU steht für 20 Foot Equivalent Unit. Ein 20 Foot Equivalent Unit ist ein 20 Fuß Standardcontainer. Und das sind die, ich sage immer, die kleinen oder die halben Container. Meistens sieht man die größeren, die 40 Fuß Container auf den Schiffen. Ich gucke mal, ob wir gleich von der Seite gucken können. Von den 40 Fuß Containern passen dann natürlich deutlich weniger drauf. Also wenn hier jetzt steht 17.000 Toy bei dem Schiff, dann sind das 17.000 von den kleinen Containern. Mal schauen, ob ich gleich von der Seite hier einen ganz guten Vergleich hinbekomme. Aber jetzt kommt erstmal die Tollerort und möchte gerne in diesem Stream etwas mitspielen. Annette hat übrigens auch eine Kiezmische rausgehauen. Annette habe ich eben überlesen. Ganz lieben Dank. Die werde ich mir heute Abend reintun. Kiezmische und ein Helbing. Oh,
Eisgekühlter Helbing. Leute, Leute, da gehen die Mundwinkel hoch. Da will gar keiner rein und raus. Die haben nur angelegt, damit wir nicht so gut gucken können. So, da geht ein Schlepper Gassi mit einem Containerschiff. Und hier kann man es sehen. Also, hier seht ihr einmal links im Bild die 40-Fuß-Container, da die Reihe, wo der APL und der CMA CGM ist. Und wieso habe ich denn jetzt eigentlich hier ein Flackern im Bild? Habe ich schon wieder ein kaputtes Kabel. Und daneben seht ihr die 20-Fuß-Container. Jetzt müssen wir mal kurz hier... Ach, was ist denn hier schon wieder los? Leute, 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 ey. So. Also, das, und wenn halt 17.000 Toy steht, dann sind halt diese kleineren gemeint, die ihr im vorderen Teil des Schiffes seht. Oh, das Bild sieht jetzt aber gerade gar nicht so gut aus. Da müssen wir ganz schnell auf die andere Kamera. Da wartet schon die Polizei. Dann warten wir jetzt auch langsam auf die Otto Sverdrup. Ja, die zweite Kamera, die ich habe, die ist leider nicht so extrem gut für Dunkelheit geeignet. Da muss ich irgendwann noch mal in ein lichtstarkes Objektiv investieren. Kommt Zeit, kommt Objektiv. Ich kriege einen Anfall mit dem Flackern. Welches Kabel möchte denn heute noch in die Elbe? Holgi, ganz lieben Dank, 2 Euro Superchat. Und er sagt Danke an Volker, der Hinweis ist wirklich Gold wert. Ja, Volker hatte geschrieben, dass die Lindkugeln nur wenig Vitamine haben und deshalb muss man entsprechend mehr essen. Stefan Heimers ist auch seit 17 Monaten dabei. Liebe Grüße nach Wedel, Stefan. Er schreibt, liebe Grüße an den besten Stream und den besten Chat der Welt. Ganz lieben Dank, Stefan, für das Lob. So, jetzt ist die Frage, ich könnte mir vorstellen, dass Otto Sverdrup, wenn die gleich um die Ecke kommt, dass sie vielleicht noch an der APL vorbeihuschen, bevor die in die Drehung gehen. AB fragt, wie lange wir heute machen. Ja, also Otto Sverdrup durch, APL, also das ist so. Und wenn dann gucken wir mal, ne? Warte mal, irgendwer hat geschrieben, Otto Sverdrup schon zu sehen. Ja, der Einzige, der sie wieder nicht sieht, bin ich, oder? Oder ist die schon so weit, dass sie jetzt hinter dem... Nee, die ist doch nicht schon hier vorne, oder? Macht mich nicht schwach. Macht mich nicht schwach.
Ja, Mac Games, die muss ich schon sehen. Wahrscheinlich ist sie so klein. Kann das sein, dass sie hier irgendwo... Kann das sein, dass sie so hinter der Polizei irgendwo ist? Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Blindschleiche Paddy. Naja, die wird schon kommen. Die ist halt auch klein. Das ist ja auch eher so ein kleines Bötchen. Die trockene Pfütze lässt 11,99 Superchatter. Einfach mal so. Dankeschön. Und Zwergfox meint, die ist jetzt Höhe Cruise Terminal Altona. Ja, dann ist... Die wird schon gleich kommen, die Otto Sverdrup. Hier haben wir wenigstens ein bisschen Schlepperbeleuchtung am Schiff. Was würden wir nur ohne die Schlepper und ihre Beleuchtung machen? Ich denke mal, jetzt sehen wir sie gerade nicht. Jetzt ist sie wahrscheinlich durch die APL verdeckt, die Otto Sverdrup. Aber dann wird sie ja da wahrscheinlich noch durchhuschen und nicht auf die Drehung warten. Rechter Bildrand, sagt Neffe Krümel. Ja, ach, wir warten einfach, bis sie hier ist. Bis dahin gucken wir uns das schöne Containerschiff an. Ja, und hier schreibt, die muss wohl warten. Nimmt etwas Fahrt raus, hat nur 3 Knoten drauf. Das geht alles schön der Reihe nach hier. Schön der Reihe nach. Na, gleich geht's los. Wundert mich aber ehrlich gesagt, dass die Otto Sverdrup dann nicht einfach noch komplett an der Pier geblieben ist, dass sie schon abgelegt haben und jetzt warten.
Vielleicht einfach, um den Gästen noch ein bisschen schönen Blick auf Hamburg zu bieten. Andi, der Sattelschlepper, muss leider raus. Andi, einen schönen Abend wünsche ich dir. Schön, dass du dabei warst. Jetzt sieht man sie auch ganz gut im Bild, die Otto Sverdrup. Quasi Bug vor Bug. Aber wie sagt man so schön, früher war auch mehr Lametta. Der Hetzer schickt schöne Grüße von Aida Diva im Mittelmeer. Mensch, liebe Grüße zurück. Gute Reise wünsche ich dir. Eine schöne Kreuzfahrt im Mittelmeer. Wie sind denn da jetzt so die Temperaturen im Mittelmeer? Ist das da schön lauschig? Hat man Mittelmeer? Mittelmeer haben wir doch bestimmt jetzt so 15 bis 18 Grad, oder? Vielleicht sogar noch wärmer. Ja, Jack auch sagt, vielleicht war die Parkuhr abgelaufen, deshalb musste die Otto Sverdrup schon raus. Ja, das kann sein. Das kann sein. 100 Bits von Rea Strickliese, ganz lieben Dank, Rea. Parkuhrkontrolle gibt es ja leider nicht mehr hier im Hafen. Die liebe Nadine hat ja den Job gewechselt. Die hat ja sonst immer die Parkuhrkontrolle übernommen hier. Für alle, die das nicht kennen, das war so vor 1,5 Jahren, war das so ein kleiner Running Gag. Die Nadine, die beim Zoll arbeitet, die war halt immer auf den Zollbooten unterwegs und hat dann immer Instagram-Stories gemacht. Und dann war das halt so ein kleiner Running Gag, dass sie bei den Schiffen vorbei ist. Parkuhrkontrolle, und das hat dann so weit geführt, dass die Schiffsführer das mitbekommen haben und dann immer fein eine Parkuhr auf der Brücke in die Scheibe gestellt haben. Ja, und das hatte sich dann alles so ein bisschen verselbstständigt. Ist leider jetzt so ein bisschen eingeschlafen, da die liebe Nadine den Job gewechselt hat, also intern. Und deshalb nicht mehr die Parkuhrkontrolle übernehmen kann. Sehr, sehr schade. Der Hetzer sagt 16 bis 18 Grad im Mittelmeer. Könnte ich jetzt ehrlich gesagt auch mitleben. Hätte ich gar kein Problem mit. Honda ist da. Mario, einen wunderschönen guten Abend. Er verschenkt eine Mitgliedschaft. Danke dir. Uli schreibt ja, Aida Diva geht am Montag in Marseille in die Werft zum großen Umbau. Was ihr immer alles wisst, dass ihr das alles immer so verfolgt, was die ganzen Schiffe machen, wann die in die Werft gehen. Aber ich glaube, Aida hat auch wirklich eine relativ große Fangemeinde. Ja, die APL sieht so ein bisschen düster aus. Da sind wir vorhin mit der Evergreen deutlich mehr verwöhnt worden bei diesem tollen Sonnenuntergang. Aber gut, man kann nicht immer Pornolicht haben.
Postbüttel schlägt vor, dass Nadine auch ein interessanter Gast sein könnte. In der Tat habe ich mit Nadine darüber schon mal gesprochen und sie hat auch gesagt, grundsätzlich hat sie da eigentlich auch Lust zu. Aber da sie beim Zoll ist das leider nicht so einfach, zumindest wenn man auch ein bisschen über ihre Arbeit reden möchte. Ja, Wahnsinn, schon wieder 2300 Leute. Freitagabend, thank God it's Friday, hoch die Hände, Wochenende. Darauf einen Helbing, würde ich sagen. Hier Schiffspotting mit Hamburg Hafen live. Für den Paddy ein schlimmer Techniktag nimmt ein gutes Ende. Alle, die es nicht mitbekommen haben, eigentlich sollte heute Mittag schon ein Stream laufen. Beziehungsweise dieser Stream sollte schon heute Mittag starten. Und ja, ich habe wieder alles kaputt gemacht. Es ist eine Platine in eine Dutten gegangen. Und die konnte ich leider vor Ort nicht ersetzen. Aber jetzt, vor allem die Bilder von der Ever Aeon, die haben dann doch sehr schön entschädigt. 2 Euro per PayPal kommen anonym rein. Ganz liebe Grüße, Dankeschön. Und bei der APL scheinen sie sich ein bisschen mehr Zeit zu lassen. Ja, MacGame schreibt Platine kaputt und Paddy keinen Lötkolben dabei. Ja. Ja, das sind so, ich weiß nicht, ob ich da dran rumlöten würde. Jetzt hat die APL auch ein bisschen Licht angemacht. Jürgen ist es aufgefallen. Ja, herzlichen Dank. Vielleicht haben Sie den Wunsch mitbekommen, dass wir ein bisschen Beleuchtung im Stream brauchen. Wenn ja, dann geht ein ganz, ganz lieber Gruß raus. Man weiß ja nie, vielleicht ist ja auf der Brücke zufällig ein Lotse, der uns kennt, wobei der jetzt auch Besseres zu tun hat, als Hamburg Hafen Live zu gucken. Aber es sieht doch gleich ganz anders aus mit der Beleuchtung. Wir warten gleich noch auf die Otto Sverdrup, die rausgeht. Die wartet hinter der APL. APL, Baujahr 2014, Flagge, Singapur. APL habe ich letztens gelernt und mir ausnahmsweise auch mal gemerkt, gehört mit zu CMA CGM und hat deshalb auch eine ähnliche Farbgebung. Deshalb wird APL auch an das Eurogate gehen. Denke ich mal, ich habe jetzt nicht nachgeguckt, aber gehe ich mal von aus, denn CMA CGM ist normalerweise Eurogate-Kunde. Und nur, also zumindest mit den großen Schiffen gehen die immer ans Eurogate. Aber die kleineren, wie zum Beispiel die Mermaid, die Hermitage und so weiter, die ganzen Feeder, die klappern natürlich alle möglichen Terminals hier im Hamburger Hafen ab. €2 Superchat kommen noch vom Waschbär. Dankeschön. Und ja, wenn die da liegen, wo immer die CMA CGM Schiffe liegen, dann wird die APL wahrscheinlich ganz vorne ans Eurogate gehen. Also die haben es gar nicht weit, die müssen das Schiff gar nicht weit hinten reinziehen, sondern einfach nur so ein kleines Stück zurück und dann
mit der Backbordseite an die Pier. Habt ihr mal nachgeschaut, ob die Otto Sverdrup noch wartet oder ob die so langsam Gas gibt? Denn in ein paar Minuten ist die Elbe hier frei. Neffe Krümel sagt auch noch mal vor die Meersbogor. Ja genau, die Meersbogor, die ist ja heute Mittag gekommen. Das wäre eigentlich mein Preis gewesen beim Mittagsstream. Die muss irgendwie so 13, 14 Uhr reingekommen sein. Ja, mit so ein bisschen Licht geht das gleich alles viel, viel besser. Neffe Krümel hat die Otto Sverdrup jetzt auf der A7 entdeckt. Na, so ein Schiff auf der A7. Wenn einer auf der A7 unterwegs ist, dann ist das wahrscheinlich Druckverlust, oder? Fährt Rainer schon wieder? Da ist die Otto Sverdrup. Vorhang auf. Rainer fragt, ob da nur ein Polizeischiff ist. Rainer, ich kann dir das gar nicht sagen, ob auf der anderen Seite auch eins war. Meistens ist auf der anderen Seite auch eins. Am besten könnt ihr das immer auf dem AIS sehen, also Vessel Finder, Marine Traffic und so weiter. Otto Sverdrup, schönes Schiff, wäre auch eine gute Wahl gewesen für meine erste Kreuzfahrt, aber es wird ein anderes Schiff. Ach komm, wir bleiben noch einen kleinen Moment hier auf der APL. Mach mal einen Punkt, ist auch wieder dabei. Verlängert das Sub auf Twitch. Dankeschön. Im 7. Monat. Oh, guck mal, mit den Lichtern von den Kranauslegern. Ich könnte ja jetzt schon wieder eskalieren. Das passt aber ganz gut. Wir warten hier noch einen Moment und dann gehen wir rüber zu Otto Sverdrup. Hardis sagt auch noch, wow, ist ja krass, was alles an Schiffen unterwegs ist. War mir nie so bewusst. Ja, also hier ist wirklich eine ganze Menge an Schiffsverkehr. Es ist halt immer so phasenweise. Also es gibt natürlich auch Phasen oder Momente, wo dann wirklich gar nichts los ist, wo man hier einfach nur aufs Wasser starrt. Und dann gibt es aber Phasen, wo also richtig Attacke ist. Und hier in dem Stream heute Abend haben wir jetzt echt noch mal so ein bisschen Glück gehabt. Vor allem das erste Schiff, was reinkam, die Ever Aeon, das war eine sehr, sehr schöne Überraschung. Die sollte ursprünglich heute Morgen reinkommen, wurde dann verschoben auf heute Abend. Das habe ich aber nicht mitbekommen und wurde damit positiv vorhin überrascht. Nee, Postbüttel, die Queen Mary wird das auch nicht. Mike 249 mit Grüßen von Druckverlust und Hansi. Ja, liebe Grüße rüber zu Rainer von Druckverlust. Da kommt der Lotse zur Otto Sverdrup.
müsst ihr schon wieder über Essen reden. Durch den ganzen die ganze Technikaufregung hatte ich heute überhaupt kein richtiges Essen. Ja, ihr dürft ein bisschen Mitleid haben. Ich bitte sogar darum. Fünf Mitgliedschaften werden nochmal verschenkt von Elke Mark Hamburg. Elke Mark Hamburg haben wir und ich glaube, wir haben auch Tanja liebt Hamburg. Tanja liebt Hamburg oder Tanja Mark? Nee, Tanja liebt Hamburg und Elke Mark Hamburg. Vielen, vielen Dank, Elke. Nee, Rainer, ist nicht so schlimm, mir muss keiner was bringen. Ich bin ja dick genug, habe genug Reserven. Aber trotzdem, schöne, leckere, warme Mahlzeit. MR Ehrenamt fragt, ob morgen auch was los ist im Hafen. Also es ist eigentlich immer was los im Hafen. Die Frage ist halt immer, was man genau haben möchte. Und wenn ihr Schiffsverkehr haben möchtet, dann müsst ihr natürlich immer so ein bisschen auf die sogenannten Segellisten achten. Die sind ja öffentlich einsehbar. Und da kann man halt sehen, wann Schiffe ankommen und abfahren. Wenn ihr einfach mal googelt Hamburg Segelliste oder Hamburg Schiffsankünfte, dann findet ihr da auch Links. Das ist auch das, was ich eigentlich immer vormittags beim Kaffee als erstes gucke, was so an Schiffen geplant ist. Dann gucke ich immer auf den Wesselfinder, wo treiben die sich denn rum? Sind die schon irgendwo in der deutschen Bucht? Halten die schon auf den Lotsen zu? Und danach plane ich dann immer so ein bisschen, ob und wann es einen Stream gibt. Da Chris ist seit 10 Monaten dabei. Chris, ganz lieben Dank. Da kommt Otto Sverdrup. Hat jetzt schon gut Fahrt drauf und wird gleich hier an uns vorbei brettern. Guido tippt auf Havila, Pollux, Polaris, Castor oder Capella. Ach, hier geht das heitere Schifferaten los. Wo könnte Paddy denn als erstes wo könnte er seine erste Kreuzfahrt hinmachen? Mit welchem Schiff? Das lösen wir natürlich gemeinsam mit den Fabian in einer Sendung auf. Jetzt muss ich hier einmal an diesem Dalben vorbei. MacDirk, ganz lieben Dank für deine Sub-Verlängerung auf Twitch. Und ein Servus zurück. Moin, grüß, Servus. Da kommt Otto Sverdrup. Ja, und natürlich, wie könnte es anders sein? Natürlich auch eine Fähre. Ein sehr, sehr schönes Schiff. Sieht man leider bei Dunkelheit jetzt nicht so gut. Schöne klassische Lackierung, schwarz-weiß-rot.
Kleines Expeditionsschiff. Aber Hurtigruten natürlich auch schon immer etwas am oberen Preisende. Ach, guck mal, da kommt noch ein Saugbagger. Wer ist denn das? Die Eiseldelta. So, nochmal ein bisschen Werbung für unseren WhatsApp-Kanal. Da gibt es immer eine Nachricht, kurz bevor ein Livestream startet, so 10, 15 Minuten vorher. Das ist eigentlich so die verlässlichste Art, benachrichtigt zu werden. Könnt ihr abonnieren den Kanal. Und da gibt es auch nur die Livestream-Meldungen. Keine Werbung, versprochen. Oh, Feuermax hat absolut recht. Er schreibt, es wird Zeit für Frühling. In der Tat. In der Tat. 1, 2 Stündchen länger hell. 10, 15 Grad mehr. Alles ist gut. 5 Euro schickt nochmal der Holgi und er sagt, Losteria Hamburg Fischmarkt, die liefern. Ja, liefern die auch hierher zum Pupendei-Ufer? Ja, und da düst sie ab. Von hinten ist sie auch wirklich besser beleuchtet. Vorne der Bug ein bisschen spärlich. Jack auch sagt, ja, man merkt schon, dass es ein bisschen länger hell ist jetzt, in der Tat. Es nimmt jetzt Fahrt auf. Also von Woche zu Woche wird es ein bisschen mehr. Jetzt ist erstmal der Januar durch. In 11 Monaten ist Silvester. Ach nee, erstmal geht es ja jetzt auf Ostern zu. So. Ja, Mensch, ihr Lieben. Haben wir doch eine schöne Runde gedreht hier noch, oder? Nein, Remo, du brauchst nicht anfragen, ob die mich beliefern, denn wir sind mit dem Stream jetzt gleich durch. Es ist dunkel, es kommt nicht mehr viel. Von daher, ich hatte genug Stress heute mit meiner Technik. Das Ganze hat ein gutes Ende gefunden hier. Und mal gucken. Ich glaube, wir bestellen uns gleich noch was Leckeres. Fischeis Original lässt auf Twitch nochmal 100 Bits da. Ganz lieben Dank. So. Ja, ich will gerade noch mal Tschüss sagen. Ich mache die Kamera jetzt an. Also ich weiß nicht, ob du da drauf willst oder nicht. Na, ich warne dich nur vor, ja. Weil du genau quasi in der Schussrichtung von der Kamera stehst. Also da bist du auch mit drauf. Da bin ich auch mit drauf. Ja, ja, also du musst schon, also wenn du nicht drauf willst, musst du schon so ein bisschen darüber gehen. Ja, so ist gut. Okay. Ursi, seit 14 Monaten. Ursi, Dankeschön. So, jetzt muss ich erstmal hier die zweite Kamera anmachen. Ach, ja, ihr Lieben. Was für ein Tag mit Ups und Aufs, Technikproblemchen, die aber dann am Ende glücklicherweise doch
aufgelöst wurden und jetzt mit einem sehr schönen Abschluss. Wer später eingeschaltet hat, Leute, es lohnt sich wirklich ein bisschen zurückzuspulen. Am Anfang wurden wir überrascht mit der Ever Aeon, ein ganz neues Schiff, Erstanlauf von Evergreen, 400 Meter und das Licht war schon echt Zucker. Also das war richtig, richtig schick. Mir sehr gut gefallen, muss ich mir nachher zu Hause auch noch mal angucken und ich hoffe, dass da auch das ein oder andere Foto was von geworden ist. Morgen, ja, ob es einen AIDA-Stream gibt, das kann ich euch noch nicht sagen. Ich habe das angedeutet, es gibt da so einen Geburtstag bei uns im Familienkreis und wir müssen mal schauen, ob dieser Geburtstag und das, was da an Abendprogramm geplant ist, kompatibel ist mit dem Auslaufen der AIDA Nova. Von daher, vielleicht. Wir schauen einfach mal. Ganz lieben Dank, dass ihr dabei wart. Danke für eure Unterstützung im Chat. Vielen Dank natürlich für die ganzen Spenden, für die Mitgliedschaften. Auch natürlich ein Dankeschön rüber zu Twitch an euch. Ganz lieben Dank, dass ihr auch wieder mitgemacht habt und für die Bits und Subs. In diesem Sinne, habt einen schönen Freitagabend, freut euch alle auf das Wochenende und dann bis zum nächsten Stream bei Hamburg Hafen Live. Tschüss, Leute! Tanja liebt Hamburg, ist auch seit 5 Monaten dabei. Tanja, das habe ich noch gesehen. Dankeschön. Jetzt kommt aber gleich der Abspann. Dann könnt ihr noch mal ein paar Emojis raushauen.